Hobbidiri. So. Ja, warum steht da eigentlich Verbindung? Das versteh ich jetzt aa net ganz. Ja, kann sei, dass eventuell der Upload von Donnerstag, dass die Videos vom Mittwoch net am Mittwoch kemma han. Kann ma so oder so sehen, gell? Oh mei. Ach, das is dies. Oh, tut mir leid, Leute. Ich hab's erst, Ding, heit erst gemerkt, also am Donnerstag, weil ich das ja immer an Tag davor aufnemm. Ich hab das erst heit gemerkt. Da schau ich so eini, mach meine neue Uploads und denk mir so, beziehungsweise ich schau nochmal die heitigen Uploads an und denk mir so, hä? Das kann doch gar net sei. Das kann doch gar net sei, dass das Ding is, das hab ich heit erst aufgenommen. Und dann is mir gekommen, das sind die Sachen von gestern. Und dann, boah, hey. Da hab ich halt vielleicht den Puls geschoben. Ja gut, is ja wurscht. Hauptsach, es is überhaupt noch gekommen. Gut, dass ich's noch gemerkt hab, sonst wären zwei Folgen zur gleichen Zeit gekommen. Schlimm is ja zweimal das Gleiche, das war ja das Schlimme gewesen. Das andere war ja net mal schlimm gewesen. Wenn's jetzt was anderes gewesen war, das war vielleicht sogar Absicht gewesen, aber so, da hab ich mir wirklich gedacht, hey, das kann doch gar net sei. Da war ich wirklich verwirrt für en Moment. So, was haben wir jetzt im Rucksack drinnen? Was da? Turbo-Modus, Energy haben wir da. Oh, Verbindung haben wir noch. Wir könnten mal ein bissel Aluminium holen, dann kann ma ein paar Windradl bauen. Das macht ma jetzt. Wir holen uns ein bissel Aluminium. Ein bissel Aluminium holen wir. Und dann bauen wir uns ein paar Windradl. Gell? Habt ihr's verstanden? Bauen wir uns ein paar Windradl. Da is eh gleich eins, schau hin. Oh, super. Is super. Das holen wir uns gleich. Jawohl. Jawohl. Ja. Na. Schauen wir mal, is da noch was? Ja, da is noch was. Hey. Wieso hab ich Energie? Ach, das, weil ich das Ding noch drauf hab. Da is noch was. Is da noch was? Hallo? Is da noch was? Komm her, oder net? Aber schaut net so aus, als wär da noch was, gell? Nö. Is es zu high? Ich glaub net, gell? Passt sogar wirklich ziemlich gut grad. Inzwischen hab ich das ganz schön raus mit dem Bodenmarder. Ich weiß noch, die ersten Folgen, da war ich eigentlich voll fasziniert noch, dass das überhaupt jetzt schon so gut geht. Ich weiß noch, dass das gar net gegangen is, wo ich das erste Mal angeschaut hab, hab ich mir so gedacht, so, „Hä, was is denn das für ein Scheiß?“ Und jetzt? Ich kann gar nimmer ohne Astroneer. Das is so ein schönes Spiel einfach. Aber wenn wir jetzt kurz davor waren, dass wir alles gehabt hätten und dann wahrscheinlich die erste Staffel sowieso beendet hätten. Aber is ja wurscht. Ah, kennt ihr das? Wenn euer Zahn wehtut, aber ihr habt kein Loch oder so. Irgendwie komisch. Halt, da können wir gleich das. Upp. Also das mit dem, ich darf ihn gern ändern. Ich darf gern, dass der anders ausschaut, weil der is manchmal so, wenn ich jetzt sag, der is da oder so, oder irgendwo da. Irgendwo, wo's genau so weiß is. Oder irgendwo so hell is. Da. Da siehst du's net. Nächstes Mal, wo is meine Maus? Dann werd ich das erstmal da hin. Hopp. Ja, das kriegt von der anderen Seite Strom und wir kriegen von unseren Solardinger Strom. So möggen mer des. Der braucht jetzt zwar ewig, weil er fast kein Strom kriegt. Aber besser als wie anders. So. Wenn ich jetzt den da umsteck. So. Okay. Jetzt haben wir auch keinen Strom mehr oder was? Na, weil das so viel braucht. Ah, okay, aber dann kann die. Okay. Halt das. Mit den da. Mein Gott, hey. Es war so wunderschön, wenn das einmal so funktioniert, genau. Jawohl, dann warten wir da, bis das morgen soweit fertig ist, wenn man jetzt nicht mehr eins rauskriegt, gell? Schauen wir da rein. Haben wir schon wieder 1060, ey. Was kann man damit machen? Na, die braucht man jetzt nicht, die sind auch nicht. Lithium haben wir nicht. Wie schaut's da aus? 2,4, gell? Da müssen wir, auf den sparen wir jetzt hin. Holen wir uns lieber noch ein paar so Forschungsproben, oder? Da muss ich schon sagen. Da holen wir uns jetzt ein paar. Da hinten ist noch eine. Sehe ich von da aus schon. Und hinab. Hallo? Da komm ich gar nicht auf, oder was? Na, dann machen wir's anders. Wenn wir so nicht aufkommen. Halt das. Jetzt. Da hinten ist unser Zuhause. Da müssen wir jetzt wieder hin. Da müssen wir hin. Gell? Schauen wir, dass wir wieder heimkommen. Und dann geht's auf. Wisst ihr, was ich wirklich schlimm find? Dass es einfach bei Minecraft irgendwie so österreichisches Deutsch gibt, aber kein Bayerisch. Das tät ich viel cooler finden. Also, mal voll cool. Das kannst du nur abnehmen jetzt, bis der das gemacht hat. Mal voll geil eigentlich. Wenn du das mal so siehst. Voll geil. Schaut's eigentlich mit Strom aus? Ja, das macht fast keinen Strom. Und wenn das nicht läuft, dann macht's auch keinen Strom. Da müsste doch irgendwo Wind sein. Schaut gleich wieder besser aus als so, gell? Bissel Strom wenigstens jetzt. Aber immer noch nicht viel. Wir sehen es doch, dass da kein Strom ist. Aber das mit der Stromrichtung ist echt geil eigentlich. Wenn du jetzt sagst, du möchtest jetzt nicht, so wie wir es jetzt haben. Jetzt haben wir zum Beispiel nicht einen Strom von drüben da einer, weil wir das nicht wollen. Bloß wenn jetzt da irgendwann mal mehr Strom produziert werden darf, also wenn das mit den großen dann auch geht, mit dem, dass wir die einfach so irgendwo hinstellen und das, ich hoff's, ich hoff's bitte. Bitte macht es so. Oder bitte habt es so gemacht. Nein, ich glaub, das geht gar nicht, gell. Das hab ich, glaub ich, schon mal ausprobiert gehabt. Den mal kurz umstecken. Dann können wir nämlich noch eins bauen. Wenn wir da noch eins mal zusammenkriegen. Dann können wir nämlich da ein Windrad bauen. Dann machen wir da noch eins. Kleines Windrad. Jawohl. So. Jetzt hat's ja fast keinen Strom mehr, das merkt man schon. Jetzt hat's wieder mehr Strom. Suchen wir noch ein bissel Wind. Wind. Da muss halt irgendwo Wind sein, oder? So, jetzt. Gut, dass ich da nicht hingedruckt hab. In den Blumen, da muss doch Wind sein. Zumindest eine leichte Brise da irgendwo oder was. Nicht. Ja. Jawohl, den mal wieder ausschalten. Also es ist schon viel geiler irgendwie inzwischen. Ich weiß nicht warum. Machen wir noch so eine Windturbine. Sonst können wir eh nichts mit dem Aluminium, glaub ich, machen, oder? Schauen wir mal. Arbeitslicht, Boost-Modus. Na. Sonst können wir im Moment eh nichts anderes damit machen. Lass mal lieber, wir haben mal so ein bissel Dingens, Stromversorgung. Am liebsten wär's mir so direkt an der Base, aber das mag ich anscheinend nicht. Schauen wir ein bissel da um. Da vielleicht irgendwo ein Lüftchen weht. Schaut aber auch nicht gut aus. Was mich auch immer so ein bissel noch stört, ist, wenn jetzt der Sturm kommt, dass dann die Windradl nicht voll am Abgehen sind, weißt? War ja normal so. Really? Jetzt hab ich... Du möchtest mich so verarschen, hey. So, jetzt komm. Natürlich. Kaum stell ich's do her, habt's widder koan Wind, gell? Er hat so Arschlöcher, hey. Des Spiel is echt a Arsch irgendwie grad. Lustigerweise sagt des volle Power Strom, gell? Des sagt bloß so, meh, sagt des eigentlich bloß. Meiner Meinung nach. Also ich sag eich eins, sobald des widder angeschlossen is, geht's eh widder nimmer. Dann mol do umschließen. Do des Ding buren. Ja, natürlich. Was denn sonst? Kaum is angeschlossen, steht der Wind auf einmal still, gell? Auf einmal. Welches Wunder. Is ja net klar gewesen oder so, gell? So. Gut, dass ich. Ah, hey, des is echt. So, ich lass es jetzt. So, jetzt hab ich koan Bock mehr. Ich mag jetzt grad nimmer. Stell mer jetzt do irgendwie in a Reih und dann auf gut Glück. Hallo, hallo. Lass dich bitte bewegen, dankeschön. Gut. So, vielleicht geht's ja irgendwann mol. Oh, ey, do verkackst drei Viertel die Folge oder so, gell? Wegen so am Scheiß. So, des hammer. Hammer vielleicht do in der Näh noch irgendwo so a Teil, wo mer do eihauen kennen? Schaut mich grad net so an, gell? Ja, do is Harz, des interessiert mich net. Do is nirgends mehr so a Bommel dran, gell? Schaut net so aus. Hallo? Hallo? Schaut net so aus, ne? Schaut's aa net so aus, gell? Nö. Frag mich nur, was des darstellen soll. Nö, do is aa nix dran. Mir brauchen einfach en Rover, ganz einfach. Mir brauchen einfach einen Rover, dass mer rundum kommen. Okay, und mir schauen, wie viel das uns jetzt noch fehlt. Hallo? Oh, es dät uns noch a so Teil fehlen. Dann kann mer en Rover entwickeln. Aber ich glaub, mir haben ja en mittelgroßen Drucker schon. Den haben mer, glaub ich, noch net mal gebaut, oder? Den haben mer noch net mal gebaut, oder haben mer den noch net? Und ja, die Breiteanpassung war oft. Nein, ich möcht den do haben. Ah, do is er. Was kostet der? Aluminium, na klar. Natürlich, was soll er sonst kosten? Zwo fucking Aluminium, die wo ich jetzt natürlich nicht hab. Hallo, darf ich mir das wieder nemme? Wahrscheinlich zwo Aluminium wird benötigt. Und das hammer natürlich nimmer. Zwo Aluminium. Dann hole mer halt jetzt nochmal schnell Aluminium. Mein Gott, hey, hätt ich da jetzt wieder dran gedacht, dann wär's wieder gleich viel besser gewesen. Aber na, muss wieder irgendwie sein bei mir. Vielleicht da unten. Hammer schon ein bissel Sauerstoff, gell? Da könne mer normal schon wieder rauf. Hui. Hui, okay, das ist doch ein bissel weit, gell? Da hab ich jetzt aber nicht Lust, runner zum Rennen. Oder wie gesagt, rauf zum Rennen. Schnell runner könne mer das auf alle Fälle. Das ist klar. Gehen mer einfach mal schnell wieder da um. Kann mer eventuell gleich so ein Forschungsding noch mitnehmen, wenn mer eins finden. Schnell weg, schnell weg vom Gift. Schnell weg. Wah. Schnell weg. Da war ich auch schon, gell? Oder es war vielleicht von da. Das kann natürlich auch sein. Ha, da könne mer gleich sowas mitnehmen. Oder hätt mer jetzt anders auch gehen können, gell? Jawohl, so muss es sein. Schauen mer mal, ist da hinten vielleicht noch ein bissel Aluminium? Na, aber ein Forschungsding ist da. Na, da schaut's auch nicht gut aus. Forschungsdinger schaut's halt wiederum gut aus, gell? Da mag gar nicht Dinger. Oh, da mag ich nicht anrennen an das. Jetzt hammer außerdem schon wieder zwei so Dinger aus der Höhle rausgeholt, gell? Das ist ja fast so schlimm wie am Mond letztes Mal. Da wo mer fünf auf einer Stelle gehabt haben. Also das am Mond, das war schon am allerkrassesten. Das hat uns einen richtigen Sprung nach vorn gegeben. Ba, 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 ba. Schnell auf, ey. Ah ja, Sturm. Wie ich gesagt hab. Kein, what the fuck? Was ist denn da los? Schaut eher aus, als wär da irgendjemand auf Drogen, ha? Ja, geh halt dann weiter. Oh, da schaut's gut aus. Jawohl. Oh, 1280. Wenn es so weitergeht, können wir uns da doch vielleicht noch den Fetten holen. Ja gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann morgen wieder mit Astroneer oder morgen ist Samstag, na, morgen sehen wir uns nicht, am Montag sehen wir uns wieder. Also, schönes Wochenende. Habediere.